to get out of this bar, drive out into the country, and find a place to park. 'Cause I'd like to see you out in the moonlight. I'd like to kiss you way back in the sticks. Der nächste Line-Dance ist noch einmal ein Cha-Cha, der erkannte Boots-Cha. Wir beginnen mit dem linken Fuß, einen Schritt nach links, rechts überkreuzt hinten den linken Fuß, linker Fuß Schritt nach links, rechter Fuß einen Schritt nach vorne. Linker Fuß einen Schritt nach vorne, rechter Fuß den linken Fuß und linker Fuß Schritt am Platz. Rechter Fuß Schritt nach rechts, linker Fuß überkreuzt hinten den rechten Fuß, der rechte Fuß nach rechts absetzen, dabei eine Vierteldrehung nach rechts machen. Linker Fuß einen Schritt vor, mit dem rechten Fuß einen Cha-Cha oder Shuffle-Schritt nach vorne, rechts vor, links nach, rechts vor. Dann ein Rockstep mit dem linken Fuß, links vor, belasten, zurück. Und wieder einen Cha-Cha, also einen Shuffle-Schritt nach hinten, linken Fuß nach hinten, rechter Fuß nachziehen, linker Fuß nach hinten. Dann der rechte Fuß in den linken Fuß und den linken Fuß einen Schritt nach vorne. Dann überkreuze ich mit dem rechten Fuß vorne den linken Fuß, ziehe den linken nach links nach und überkreuze vorne den rechten mit dem linken wieder. Dann linker Fuß Schritt nach links, rechter Fuß überkreuze vorne den linken Fuß, linker Fuß Schritt nach links, rechts überkreuze vorne den linken Fuß und der linke Fuß tippt gleich an der Seite an. Das Ganze zeige ich euch diesen Cha-Cha-Schritt natürlich, weil das war eigentlich von Schritterklärung okay, aber vom Zellbock eigentlich nicht. Begonnen haben wir ja, der rechte Fuß war auf vorne vom Shuffle, rechte Fuß auf Höhe, links vor, also 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. So, wir machen so auch weiter. Wir stehen ja jetzt nach dem Zellbock bis 8 Kante in den Cha-Cha-Bereich. Dann den rechten Fuß einen Schritt nach rechts, der linke Fuß einen Schritt nach vorne und dann im Cha-Cha- oder Shuffle-Schritt eine halbe Drehung nach rechts machen am Platz 1 und 2. Dann der linke Fuß vor, der rechte Fuß einen Schritt vor und dasselbe noch einmal, einen Cha-Cha-Schritt am Platz, drei Schritte am Platz also und eine halbe Drehung nach links. 1 und 2. Dann gehen wir mit dem rechten Fuß einen Schritt vor, mit dem linken Fuß einen Schritt vor, rechter Fuß einen Schritt vor und dann wird ruckartig der linke Fuß nach oben gezogen und dabei der rechte überkreuzt. Aus dem machen wir einen Cross-Shuffle oder Cha-Cha-Schritt. 1 und 2. Rechter Fuß überkreuzt, komme den linken Fuß. 1 und 2, also auch im Cross-Shuffle. Dann beginnt der Tanz von neu. Wie gesagt, linker Fuß schritt nach links und rechts überkreuzt hinten den linken Fuß. Und das Ganze natürlich jetzt noch einmal in der Zellform. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7 und 8. So, und das Ganze jetzt noch einmal ganz kurz mit Musik. Place gringo.